Und da sind wir wieder zurück auf Port Monet, der Stadt, die ziemlich ruhig erscheint, wa? Willkommen zurück, Freunde. Im letzten Part haben wir es geschafft und alle Herzteile, alle Herzcontainer zusammengetragen. Es ist alles komplett. Was jetzt noch fehlt, sind außer natürlich die Schatzkarte und die letzten Schätze noch zu heben, wo eigentlich sowieso nur noch Geld drin sein dürfte. Natürlich noch die letzten Fotos zu schießen. Ja, ein paar fehlen uns hier noch. Das will ich zuerst noch zu Immanuel Kokfa, weil bei dem Typen müssen wir sowieso noch zwei legendäre Lichtbilder holen. Wenn wir die haben, Freunde, haben wir endlich auch bei Dingsbums im Raum von, mal kurz überlegen, von Draconia und im Raum von Tantopia. Und dort auch alles voll. Bei Ding haben wir bereits alles voll bei den Monstern. Da fehlen eigentlich nur noch, ja, viele nicht mehr. Das kann ich mal sagen. Viele fehlen nicht mehr. So, Typi, komm schon mal ein das Fotobild. Ja, komm schon. Terraweisen, ja! Hier. Das Bild, das Foto, das Terraweisen. Kann Obolus fragen, 150 Rubine ist kein Problem, wir haben genug. Bisschen lange wollen wir mal. So, das war's. Jemand am Bild sehen wir nicht, na klar. Bis morgen wieder. So, Freunde. Hier ist es. Lart, der fehlt uns noch. Jetzt haben wir auch dort alles komplett. Die beiden haben wir auch. Schön heißt, wir haben den Raum von Draconia damit komplett. Geil. Fehlt noch der, ja, fehlt noch Frodo, wa? Ja, Frodo, der fehlt noch. Was soll noch was, oder? Morgen wieder, wa? Okay. Dann morgen halt wieder. Du. Und hoffentlich mit dem letzten Weißen, will ich mal hoffen. Oh, Entschuldigung, das war mein Fehler. Hä? Bin ich jetzt gerade komplett? Ja, bin komplett. Komplett durch. Ja, ist auch schon bereits der fünfte Part, den ich in Folge aufnehme. Sollte vielleicht nicht unbedingt so aufmachen, wa? Aber auch leider momentan ein bisschen, ja, sag ich mal, ein bisschen paar Parts hier auf Vorrat, damit ich halt schon bald mal wieder das Weihnachtsspecial vorbereiten kann. Du. Ja, ist auch schon bald wieder, wa? Weihnachten, Weihnachten. So, die Nacht. Hat sogar Tage theoretisch gereicht, aber trotzdem. So. Jetzt gehen wir bitte mein letzte legendäre Fotobild. Das von C4-Tempel. Nein, Gandalf war doch bereits. Ich hab den Typen doch bereits. Du Trottel. Naja, so viel gibt's ja nicht, also geht's relativ schnell, würde ich mal behaupten. Und Geld haben wir auch genug. Raum von Draconia komplett. Tantopia jetzt gleich auch noch, hoffe ich mal. So, und rein. Gib ihn mir, gib mir Fado. Ja, will ich. Große Fee, nein! Aber doch schon, verdammt! Vor allem gerade gibt es alles eigentlich in einer bestimmten Reihenfolge oder ist es zufällig? Weil wenn es zufällig ist, dann wäre es vielleicht einfacher erstmal zu kaufen, wa? Weil Geld genug haben wir, ja, wir haben Geld genug, sprich, ich kann ihn im Nachhinein auch sonst noch wegwerfen. Das ist kein Problem. Da die Miiverse veröffentlicht wäre auch was für andere Fans. Moment mal, ich bin ein Hauentrottel, weil ich habe noch ein paar Fotobox, Flaschen wieder, Tingelflaschen. Vielleicht ist bereits ein dabei. Hä? Oder jetzt schon wieder. Komm schon, komm schon. Ah, jetzt. So, jetzt geht es manchmal der Cursor her. Aber ich habe gesehen, andere haben das Problem auch von dem her. Was von Schäger ein Herz sein? Wenn ja, wo ist es zu finden? Oh. Der Wunsch der Bastion. Ja, das war ziemlich im Erdgeschoss. Wenn das jetzt noch nicht hast, diesen Zeitpunkt des Spiels, nachdem Gandalf, nachdem Valu gewütet hat und Gandalf verbrutzelt hat, dann kriegst du das, vermute ich, oder wohl eher befürchte ich, wohl nicht mehr. Tja. Doof, ich weiß. Manchmal ein bisschen sehr doof, dass es so Momente im Spiel gibt. Mhm. Nein, verdammt nochmal. Okay, wisst ihr was? Reicht's mir. Kauf mir einfach alle, dann bietet ihr nicht zwar die gleichen an, hoffe ich zumindest mal. Ja, ich habe genug Geld, das ist kein Problem. So, jetzt habe ich Chabu, wo ich ihn gar nicht brauche. So, wir auch. Gut, machen wir wieder Tag, Nacht und dann mal noch die restlichen Bilder, wa? Oh, Moment, ja, so. Falsch war's auch noch. So, jetzt stimmt's ja wieder. Ja, und nachher, Freunde, nachdem wir alle Fotos und so haben, nach Präludien oder Schatzkarten heben? Ne, nach Präludien, weil ich habe euch jetzt schon lange genug genervt, so mit Sidequests und so. Jetzt für mich mehr Action. Und ganz ehrlich, da letzten Schätze heben, kann man machen, aber das kann ich zur Not auch offscreen noch am Schluss machen, weil, wie gesagt, es kann sich eigentlich nur noch um Geld drin handeln. Und wegen ein paar Rubinen, die wir sowieso nicht mehr brauchen, danach groß so euch die Action vom eigentlichen Spielende zu nehmen, wäre schon ziemlich mies von mir. Oh, ich hab's gewusst. So, gib sie mir, die Feenkönigin. Ja, ist kein Problem. So. Wie viele fehlen ja nicht mehr, wa? Gibt's sowieso nur 6 insgesamt. Denn der Lichtbild, 1 habe ich ja bereits. Was heißt 1? Mehrere. So, seht ihr? 3 Stück, aber sowieso schon mal eins von ihm gekauft, oder? Wir haben sogar 4. Also sprich, Fado müsste bald schon mal kommen. Der Weise des Zephyr-Tempels. Tja, wenn nicht, dann habe ich halt ein kleines Zeitproblem. Doch nee, das geht schon. Das kriegen wir schon hin. Auf irgendeine verschwundene Art und Weise. So, sehr schön. Aber ich sage jetzt kein Lied, das ich irgendwie 24 Stunden rumdrehen kann, wie bei Majora's Mask. Oder? Waren es doch 12 Stunden, was kann ich mehr? Das ist wieder viel zu lange her. Ja, geht doch! Gebe mir, du alte Satze, Saft, es ist ja egal. So, komm schon. Saftnase, dankeschön, jetzt hab ich's wieder. Besten Dank, Mann. So, das war's. Geil, Mann. Wisst ihr was, Freunde? Sagt Cheese, fällt's mir nämlich auch noch. So, jetzt komm schon. Hallo, ich will Foto schießen. So, jetzt aber. Ein bisschen seltsam. Immanuel Kopfer, wieso geht das nicht? Verarschen? Hallo, wieso geht das nicht? Hinten wird's wohl kaum gehen. Auch kein Wunder, okay, versuchen wir mal so, weil er kommt uns ja nach. Oder? Also früher war es noch so. Zu Beginn des Spiels wäre uns nachgekommen. Du. Ja, scheinbar nicht mehr. Wieso kommst du uns nicht nach, du Trottel? So, komm schon, es muss reichen so. Hey, wieso geht das nicht? Immanuel Kopfer, ich will dich fotografieren. Hab ich gar... Hä? Vor allem, wieso geht das nicht? Das versteht doch, wer es auch immer will. Du. Crazy. Okay, egal, wir haben das Album, das ist sehr schön. Wir haben die beiden Weißen, brauchen wir noch. Die können wir wieder löschen. Zack. Für mehr Platz in der Box. So. Und jetzt geht's ab zum Rest der Bevölkerung. Okay, muss ganz kurz mal auf der Liste gucken. Der Rest davon, wo warten der jetzt? Ja, okay. Du. Aber der fehlt ja immer noch. Ich mach jetzt im Tag wieder. Nee, wieso geht das nicht? Hat der ganze Körper oder wie? Und also morgen wieder. Nee, komm schon. Dreh dich doch endlich mal um. Nicht so. Nein! Nicht auswählen. Schießen! Ah, dreh doch wieder um. Du bist doch eine Pappnase. Ich hab bloß ein Foto von dem. Geht auch nicht? Okay, wenn doch immer... Weil früher kann man immer mit hier hoch, oder? Ah, jetzt ist er da ja. Gut. Ja. Ist mir eigentlich egal, was du da zu erzählen hast. Jetzt geht's ja mal endlich, alter Schwede. Da hätte jetzt irgendwie schon verpockt früher machen müssen. Wie auch immer. Kommt's eigentlich nach oder wie sieht's aus? Hm, nö. Okay, ist mir auch egal. Du. Gut, es fehlen uns noch Enton und Brunhilde. Die sind ja auch kein Problem. Die kleinen Strolche! Die fehlen auch noch. Ja, so geht's natürlich nichts. Ist ein bisschen doof so. Kann ich das irgendwie so versuchen? Ja, müsste gehen, war als Enton. Folgt mir doch nicht mehr immer nach, die kleinen Strolche. Komm schon, umdrehen, umdrehen. Der kleine Anführer der kleinen Strolche und... Bingo! Gut, und die auch. Natürlich die Frau Lehrerin noch, ganz klar. Und dann fehlt am Schluss nur noch die alte Brunhilde. Und wer fehlt uns da noch? Moment, meine Liste. Wo ist meine Liste? Wo ist meine Liste? Der Seemann, genau. Ja, der Seemann fehlt. Nein! Ah, wir sind eigentlich zwei hier drin, wenn man fragen darf. Hä? Verstehe ich auch nicht. Ich dachte, das wären unartige Schüler, die keinen Bock auf Schule haben. Gut. Du. Da ist jemand dort oben. Dort war doch auch noch einer des Tages. Ja, da ist er ja. Servus, Kumpel. Na, wie geht's so? Den kannst du bitte mal hier hoch, weil sonst erwische ich ihn mit der Fotobox nicht. Das wird ihm hoffentlich reichen. So. Fehlt noch eine Person, Freunde, in Portemonnaie. Aua. Das müsste eine sein, die irgendwie hinten ist, wa? Genau, da ist sie ja. Dü. Hallo. Foto, nein. Ich bin so hässlich. Ach was. Eine Dame in ihrem Alter, die kann es ruhig noch nicht mehr gehen lassen, aber sehen lassen. Du. So, es ist ja auch egal. Aber jetzt echt alle schon von hier? Ja, Freunde, ich glaube, Portemonnaie ist komplett durch. Ist da was geil? Ja. Was mache ich jetzt noch? Ja. Wir haben 10 Fotos, würden mal sagen, wir gehen ab nach... Ja, genau. Tantopia wieder. Nach Tantopia, wir machen doch noch den Rest. Naja, Rest ist übertrieben, war. Geht eigentlich nur darum, dass wir dann dort noch die restlichen Fotos abgeben. Alter Schwede, bereits im Endlauf hätte ich auch niemals gedacht, dass mit den Fotos, dass ich das jemals mal machen würde. Weil damals auf dem Original, auf dem Gamecube, war das so mühsam. Da habe ich teilweise gedacht, nee, das machst du niemals. Nee, keine Chance. Und jetzt, so. Sind wir doch schon dabei, wa? Nicht schlecht, Mann. Wenn ich ein bisschen schneller bitten darf. Geht dort nach oben und runter mit dir. Dann mal gucken. Na, Typ, wie sieht's aus? Hat uns Fotos fertig? Hat man Auftrag erledigt? Ja. Machen wir. So. Das sind neue Fotos. Gucke mal. Du hast die nette Brunhilde. Ah, das kann ja meine Mutter sein. Moment mal, das ist ja meine Mutter. Wo ist das Geile? Ich habe ein Bild von meiner Mutti. Jemand geil. Okay, soll ich jetzt darüber besorgt sein, dass er sich darüber freut, ein Bild von seiner geschockten Mutter zu haben, oder wohl er das noch gar keins hatte von ihr? Ich meine, hallo, welcher Sohn hat kein Bild von einer Mutter irgendwo rumstehen, Familienalbum und so? Hm, naja. Ist mir auch egal. Lala. So, komm schon, ja, durch, geht doch alles, perfekto. Blick der Freunde, was seht ihr uns eigentlich sonst noch an Bildern? Dann natürlich noch das von Link dem roten Leuenkönig, aber das fehlt sowieso zuletzt immer. Das heißt, sonst fehlen natürlich noch die von Endbossen und so, die ja damals vergessen habe zu fotografieren, sprich natürlich die vom ersten Tempel, vom zweiten Tempel und vom vierten Tempel. Und halt noch, ja, ein Viech, das später noch kommt, so ein Untergebener von Ganon, der fehlt ja auch noch, der Ganondorf wohl eher. Wie ich die allerdings schießen soll, bevor die hierher kommen, ist eine gute Frage, weil es bereits im Endlauf, sprich, da kommt er gar nicht mehr zurück. Das ist ein Point of No Return. Wir können dort das. Entern habe ich bereits? Nö, dann scheinbar noch nicht. Okay. Oh, ja, Mann, inspirierendes Motiv. Geil, Mann. Crazy. Aber echt Enton schon? Okay. Ich dachte, hätte ich noch nicht. Behalten trotzdem mal noch auf Tasche. Ja, wenn es wirklich nur noch die Statue von Link dem roten Leuenkönig, was es erst ganz am Schluss gibt, wenn man alle anderen Figuren hat. Dann fehlen uns noch die ganzen Endbosse und ein paar noch auf Präludien, wo wir sowieso hingehen wegen dem letzten Triforce-Splitter. Es läuft also alles nach Plan. So, die beiden Typen noch. Aber das mit Entweder jetzt ein bisschen seltsam. Mal ganz kurz nachgucken gehen nachher, Freunde. Weil Zeit haben wir eigentlich genug, wa? Mal ganz kurz gucken auf die Uhr, weil hat Zeit. Oh, Zeit. Zeit ist ein gutes Stichwort, wir haben nicht mehr so viel Zeit. So, ich habe alle. Gut, nochmal ganz kurz raus, weil ich will noch Taktstock und so anwenden. Damit nochmal ein Tag rumgeht und wir unsere Liste aktualisieren können, welche uns noch alles fehlt und welche natürlich nicht. Hä? Mann, es war komplett mit dem Gedanken woanders. Hä? Oh Mann, Michael. Mal gucken, Freunde, wie viele Parts nehme ich eigentlich schon auf. Das ist, glaube ich, der. Ach du Scheiße, der fünfte Part bereits. Ja gut, dann haben wir natürlich nichts mehr. Nach fünfmal ca. 25 Minuten bin ich natürlich ein bisschen durch. Aber ich meine, der Hals stimmt noch, zumindest mal etwas. Der Hals, der geht noch. Muss ein bisschen anders hinsetzen, Entschuldigung. Ah, so. Und die Mana, die magische Energie fehlt immer noch, ey, unglaublich. So, wie sieht's aus? Also alles fertig, ist mein größter Auftrag erledigt. So, jetzt bin ich gespannt. Ja, komm schon. Das ist der letzte Raum. Hier fehlt, wie gesagt, noch eine Statue, die von Link und dem roten Leuenkönig, die ja erst zuletzt kommen kann. Den Rest müssen wir haben. Ja, sieht soweit gut aus. Genau, die fehlt hier noch. Die gibt es erst zum Schluss. Gut, soweit alles picobello. Ach ja, ist das cool oder ist das cool? Und der Raum hier müsste eigentlich voll sein. Das ist der Raum von Portemonnaie. So, haben wir die hier. Wir haben die Typen, wir haben hier alles. So, wo ist Enton? Nö. Hä? Enton? Da ist doch bereits. Also, stimmt ja, haben wir bereits. Enton, wir haben dich bereits. Wieso denn das? Verstehe ich nicht. Egal. So kann auch gelöscht werden. Keine Lichtbilder vorhanden. Gut, Portemonnaie ist also fertig. Nächster Raum wäre Präludien, der ist noch nicht fertig. Das hier sind die ganzen Zwischen-Endbossen noch nicht fertig. Der hier müsste auch fertig sein. Und ja, ganz genau durch, Freunde, mit allen Beschreibungen etc. etc. Da machen wir dann erst am Schluss. So, da haben wir jetzt auch. Der ist soweit komplett. Ja. Alle normalen Monstergegner sind ja drin. Alles picobello. Wir haben noch zwei Räume, die von Draconia und Tantopia. Und auch die müssten bereits durch sein. Ob das aber wirklich so ist? Gut, hier haben wir alle. Sind die beiden letzten gewesen am Flugplatz. Das sieht gut aus hier. Gut, sehr gut sogar. Auch hier ist alles picobello. Ja, so macht's doch Spaß. Da mal gespannt, ob der auch soweit fertig ist, der Raum. So, die beiden neuen Weißen sind da, Dekobaum, die ganzen kleinen Dinger sind auch hier okay. Auch hier ist alles komplett, Freunde. Uns fehlen nur noch, glaube ich, insgesamt noch 5 oder 6 Figuren. Dann haben wir alles komplett. Alter Schwede, also der Tag mal kommen wird. Wow. Echt krass. So, raus hier. Und ab zum roten Leuenkönig, wobei ich kann ganz kurz nach Banner gucken, weil die ganze leere Leiste da stört mich schon ein bisschen. Schon besser, fast voll. Sie ist voll. Ja, jetzt haben wir alles voll dort oben. Geil, geil. Wir haben sonst noch alles komplett, oder? Ja, das Einzige, was uns natürlich noch fehlt, ist hier ein Item, also ein Statusgegenstand. Und den kriegen wir zusammen mit dem letzten Triforce-Splitter, kriegen wir den auf Präludien. Ist soweit alles nach Plan. Alles klar, Kumpel, auf nach mal ganz kurz so. Präludien, unser erstes Abenteuer, Freunde. Du, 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 du. Und da ist sie, unsere Heimat. Du, du, du. Hallo Oma, wir sind zurück. Gute Neuigkeiten, uns geht's soweit gut. Ich überlege gerade, brauche eigentlich noch einen Kampf nachher. Ich habe das Dekoblatt zum Ausblasen, brauche vermutlich Pfeile, vermutlich auch noch, wa? Oh Mann, oh Mann. So, dann mal gucken. Wer findet jetzt alles noch hier? Du, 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 du. Uns fehlt hier noch. Wo waren die? Fehlen hier ein paar plötzlich? Wo sind die Leute plötzlich hin? Hä? Spinne ich jetzt? Fehlen noch ein paar Leute. Was sind die in ihren Häusern plötzlich? Wieso denn das? Gute Frage, nächste Frage. Und nachgucken, wo sind denn alle? Was nach diesem bisschen Abend? Wollen die mich verarschen? Hallo, ihr habt nicht gepennt. Falsche Lieder auch noch. Mensch, jetzt geht mir ein bisschen verwirrt. Wie kann das denn sein? Was für eine Pein. So, Link rein da. Bis zum Abendpein, ja, so siehst du auch aus. Wer wohnt denn hier? Ah, das müsste der... Oh, wir müssen duschen wieder. Bist du Masao? Kann das sein? Hm, ganz kurz gucken, Freunde. Ist das Masao? Doch, das ist Masao, wa? Hey, wieso ist denn jetzt plötzlich... Okay, da war der vorher immer vorm Haus. Oh, Verwirrung, Verwirrung. Verstehe ich nicht. Egal, uns fehlen nicht mehr viel, uns fehlen noch die beiden Kinder, dann die schweinemäßige, wie auch immer, Frau. Tja. Und dann noch so ein anderer Typi. Mal gucken, was im Tag so los ist. Wieso schläft denn der jetzt? Ist auch erst... Jetzt so, oder wie? Das ist schon ein bisschen verrückt. Naja, spielt eigentlich keine Rolle. Yeah. Aber die Fotos, die will ich jetzt noch machen. In diesem Part, wenn es ein bisschen länger dauert jetzt. Gut, die Vater Orkas, wie auch immer, haben wir bereits. Die Damen haben wir auch. Ich will noch ein bisschen Suppe von Omi haben, wenn das genehm ist. Lalala. Hallo Oma. Ja, ich weiß, will von dir einfach bereits. Kann ich bitte Suppe haben? Hallo, ich will Suppe. Michael, hast du Hunger? Etwas Suppe dann? Ja, bitteschön. Ja, hast du. Ja, Mann, Oma Suppe. Zweimal trinken. Geil, Mann. Ja, Doppel Angriffsstärke, gut. Jetzt nehmen wir vermutlich auf den Endkampf noch auf, gegen Ganondorf. Hehe. Gut, blase ich einfach auch für den Notfall. Und zwei Feen. Das müsste eigentlich reichen, wa? So. Was war jetzt noch? Das war das Haus von dem hier, genau. Da ist der... Oh, Schweine. Auch nicht schlecht. So, das ist der Typ, da fehlen sie auch noch. Drei Fotos noch, Freunde. Drei Fotos. Ich frage mich, wo die Kinder eigentlich sind. Ah, hier sind sie ja, die ganze Family. So. Erstmal den natürlich. Zack, mit der Schnuddernase. Geil. So, ist der kleine Ding noch dran. Yeah, Mann. Und dann die große mit dem, mit der Schweinevorliebe, wa? Geil. Freunde, wir haben alle Bilder. Wir haben sie alle. Alle zusammen, alle für einen, uns fehlen dann nur noch die Endbosse, die ich gerade von erwähnt habe, aber Prelune ist jetzt auch voll. Das heißt, uns fehlen jetzt insgesamt, glaube ich, noch 3, 4, 5 Bilder. Quatsch, 4 Bilder und 5 Statuen. Letztes, wie gesagt, mit dem linken und roten Leuen könnt ihr sowieso noch kriegen. Geil, Mann. Und vielleicht hier sogar eins dabei? Hm? Was? Wo du bist du? Ja, nee, nichts davon. Nichts an einem Endbild davon. Schade eigentlich, egal. Freunde, das war's für heute hier mit The Legend of Zelda, The Wind Waker HD. Im nächsten Part geht's endlich weiter. Und zwar hinsichtlich natürlich letzten Triforce-Splitter und dem Statusgegenstand. Das holen wir uns am nächsten, vermutlich im nächsten Part, weil das Ganze wird schon, denke ich, 2, eventuell sogar 3 Parts in Anspruch nehmen. Es ist nämlich nicht ganz so einfach, aber egal. Das gucken, ich brauche noch Fotos jetzt eigentlich nicht mehr fürs Erste. Irgendwie das noch, wa? Weil ein Bogen kann auch nicht schaden. Egal, bis zum nächsten Mal bei The Wind Waker HD. Ciao zusammen.